Tag. Ich habe die Art, die jeder mag. Der Russak mit der LIKEN-Rucksack ist am Start, meine Bratuchas und meine Sestronkas. Blять, auf jeden Fall mal wieder mit einem neuen Video und ich habe jetzt gerade richtig gute Laune, verdammte Scheiße. Ihr seht es schon im Titel, blauer Messi, Team of the Year Season, keine Ahnung, Messi. Was hat es auf sich, Russak? Machst du ein Pack-Opening? Das Ganze ist leider kein Pack-Opening, aber es ist was unglaublich Krasses passiert. Und es ist wirklich, was im Titel steht. Messi. Ihr fragt euch jetzt sicherlich, was ist passiert? Was ist passiert, Russak? Es ist eine kranke Real-Life-Story und zwar, wir sind zum Kollegen vortrinken gegangen, um in die Disco zu gehen. Beim Vortrinken uns ist Folgendes passiert, Alter. Guckt es euch an, verdammte Scheiße. Ey. Alter, Messi! Warte. Komm, abstoßen! Nein, Ich schwör, stoß ihn ab! Verdammt, Digga, niemals! Ich hab für Instagram! Mach! Alter! Der blaue Messi wurde gezogen, Alter. Das ist so abnormal heftig, Alter. Bratuchas, ich habe sowas noch nie in meinem ganzen Leben erlebt. Ich habe noch nie einen krassen... Sorry, dass es nicht richtig aufgenommen worden ist, aber es war gar nicht geplant. Wir haben getrunken, wollten uns vorbereiten für die Disco und plötzlich macht der Kollege Sergei Packs auf und alle gucken so rüber und es ist blau. Und alle rasten schon aus wegen der blauen Farbe, müsst ihr euch vorstellen. Für die Leute, die es nicht wissen, das ist ein wertvoller Spieler in FIFA. Alle rasten komplett aus, Alter. Was geht jetzt ab? Und natürlich, es war der geilste Tag, Alter. Da kommt einfach Messi, verdammte Scheiße. Alle sind on fire, Alter. Die Wodeczka wurde rausgehauen, Alter. Richtig, richtig geil. Ich wollte es unbedingt euch zeigen, weil ich glaube... Niemand im deutschen Bereich hat Messi gezogen und wir tun ihn einfach ziehen beim Trinken. Ich will nicht sagen, dass Wodka schlecht ist, aber was ein schöner Moment hier passiert ist deswegen. Auf jeden Fall, Bratuchas, ich melde mich wieder zurück, wie gesagt, mit einem neuen Video. Und ich habe noch etwas Krasses, was ich euch vielleicht erzählen kann, will, machen, Sachen, Dachen. Eigentlich wollte ich heute einen FAQ aufnehmen, aber ich wollte unbedingt noch, solange Messi aktuell ist, euch Messi erzählen. Das heißt, wir haben Messi gezogen und sind dann zur Disco gegangen. Allerdings war das ein richtig witziger Disco-Besuch und ich dachte, ich erzähle vielleicht mal ein paar Disco-Stories. Habt ihr Bock auf ein paar Disco-Stories? Weil ich habe so die ein oder andere witzige Story noch von der Disco und ich würde sie euch erzählen. Und was mir gestern passiert ist, was laber ich gestern, das war vom Wochenende. Also ich habe so eine Jacke hier, so eine typische Bomberjacke und hier ist auf jeden Fall der Arm noch dran und hier ist kein Arm mehr dran. Also der ganze Arm ist einfach rausgerissen, wie ihr das Ganze seht. Und wenn ihr sehen wollt, worauf es da ankam und wie das Ganze passiert ist, dann lasst auf jeden Fall ein Like da, dann erzähle ich euch eine Wodka-Story, Alter. Richtig witzig auf jeden Fall. Und ich habe noch eine krasse Wodka-Story mit Lackschuhen. Also mit richtig witziger Story und so weiter. Ich würde sagen, bei 4000 Likes ganz easy, cheesy peasy kommt die Wodka-Story aus Real Life, Disco-Besuch. Und ja, auf jeden Fall, Bratuchas, gerade bin ich wieder motiviert, Alter. Ich kam von der Schule und gerade ist echt mal Schule Pause, Alter. Ich schreibe bis zum 27. erstmal keine Arbeiten, deswegen ganz gechillt bleiben. Und ja, deswegen habe ich heute Zeit und heute richtig Lust. Ich muss aber gleich wieder Auto fahren und so weiter, weil ich bin ja gerade noch im Führerschein und deswegen wollte ich heute so ein kleines Statusbericht geben. Auf jeden Fall richtig geil, auf jeden Fall. Verfickte Scheiße. Sehe ich eigentlich sexy aus? Ich habe mir extra den Pullover zur Mütze geholt. So braun, Alter. So gehe ich auch in die Disco so. Hey, Ladies. Nein, Spaß beiseite, Bratuchas. Ich habe heute echt richtig gute Laune. Mir ist auch wieder was Behindertes in der Schule passiert. Mir passieren gerade so viele krasse Sachen und ich bin so auf viel feiern gerade. Das ist nicht mehr normal, so viel feiern. Mein Kopf platzt. Ja, das war zu krank. Weil gerade fängt ja Fasching an, Alter. Und Fasching ist uiuiuiuiui. Ich weiß nicht, Karneval, Fasching, diese Umzüge, ihr kennt das ja. Es kommt jetzt gleich und ich werde, ihr hört zu, ich werde bald 18, Alter. Am 5. Februar habe ich Geburtstag, da werde ich noch 18 und das wird dann richtig losgehen, weil da kommt der BMW und dann wird richtig abgedreht. Auf jeden Fall ein kleiner Statusbericht. Ich möchte euch auf jeden Fall jetzt noch ein paar Real-Life-Stories erzählen, weil mir passiert gerade sehr viel im Leben. Diese Wodka-Stories werde ich euch erzählen, wenn ihr Bock habt. Lasst auf jeden Fall ein Like da. Wir haben Messi gezogen, verdammte Scheiße. Alter, sowas krasses. Ich habe noch nie so einen Spieler gezogen. Ich habe noch nie einen Inform-Spieler gezogen und da kommt so ein blauer Spieler einfach live dabei. Die Reaktion, die aufgenommen worden ist, das war ja schon die zweite Reaktion, also das wurde danach aufgenommen, aber die allererste Reaktion, ihr glaubt es gar nicht. Ich dachte, das Haus bricht ein. Sergei hat seine Stimme verloren, Alex hat seine Stimme verloren. So, Bratuchas, das war Statusbericht. Mir geht es gut, wie geht es euch? Lasst ein Like da. Euer Russak mit der LIKEN-Rucksack ist raus, Bratuchas. Passt auf euch auf und let's go to Wodeczka.